Prost, meine lieben Freunde. Wir haben ja so viele Probleme auf dieser Welt. So, Klimawandel angefangen, Digitalisierung, Pandemie. Aber das Allerschlimmste ist das Wirtshaussterben, meine lieben Freunde. Meine Lieben, die gute Nachricht ist, wir können die Welt retten. Zwar ist der Klimawandel nicht mehr aufzuhalten, aber wenn wir alle unsere Ernährung umstellen, und zwar sofort, dann können wir noch das Allerschlimmste verhindern. Heinz, mein Mann, war nun schon wieder den dritten Tag in Folge nicht auf Toilette. Wenn die Polizei mich aufhält mit dem Auto, sag ich: „Haben Sie was getrunken?“ Die Frage ist nicht relevant. Die Frage muss heißen: „Was haben Sie gegessen?“ Das ist so. Avocados sind auch schlecht fürs Klima. Außer man isst spanische Avocados in Spanien und man ist zu Fuß nach Spanien gegangen. Und essen muss ich auch was, das ist ja klar. Am liebsten Fleischpflanzenriegel. Frikadellen gibt es erst wieder, wenn du den Braten vom Dienstag verdaut hast. Fridays for Future hat mich aufgeweckt. Ich werde jetzt Klimatarierin. Natürlich würde ich sofort wegen dem Klimawandel Vegetarier werden. Sogar Veganer. Für mich war das kein Problem, weil Bier ist ja vegan. Ja. Bohnen und Kartoffeln, nicht? Das ist es. Bohnen und Kartoffeln, wie damals im Krieg. Ich denk mir immer, im Krieg, da haben die Leute auch nur Bohnen und Kartoffeln gegessen. Da kann ich jetzt auch wegen dem Klima einmal ein Schneckenhack essen. Ich kann doch nicht bloß Radi und Radiesel essen, wenn ich dann noch Auto fahren muss, oder? Wir können doch jetzt nicht einen dritten Weltkrieg anzetteln, nur um das Klima zu retten. Das gibt's also aus der heimischen Schneckenzucht. Da wird kein Wald abgeholzt, im Gegenteil. Und Schnecken furzen ja auch nicht. Heinz hat einen CO2-Ausstoß wie eine ganze Herde Allgäuer Fleckvieh. Klimaneutral ist es nicht, wenn ich ins Wirtshaus fahren muss. Bissel anders, aber ich sag mir immer, jeder kann die Welt retten, nicht nur freitags. Das ist aber auch wirklich gut. Wir sterben ohnehin alle, wenn nicht am Klima, dann eben an Verstopfung. So ist das. Wie Heinz. Na ja. Guten Appetit.